Okay, kleiner Stinker. Wir wollen nicht wieder das gleiche wie es gestern haben. Du bleibst hier sitzen? Ja, schau mich nicht so an. Bleib hier sitzen, ich sag's dir. So. Entschuldigung. Oh mein Gott. Bitte nicht, bleib hier. Scheiß Windel. Entschuldigung. Was machst du? Ja. Ich muss einer Kackwindel hinten nachlaufen, das Baby sitzt hier unten alleine.